Ho, ho, ho! Willkommen in der Weihnachtszeit! Anlässlich zum Nikolaustag möchte ich euch ein kleines Basteltutorial an die Hand geben. Und zwar, wie ihr aus so einer kleinen LED-Kerze ein kleines Weihnachtsgeschenk basteln könnt. Step 1. Ihr malt die Augen und den Mund. Dann nehmt ihr das Bändchen, macht eine kleine Schleife. Wenn ihr das habt, dann nehmt ihr die Schleife, stülpt das den guten Mann einmal über, zuziehen. So, schon trägt der Kleine einen Schal. Und jetzt fehlt natürlich noch der Zylinder. Und jetzt den Zylinder dekorieren. Noch der Hut auf den Schneemann. Schon ist der kleine Schneemann fertig. Wer jetzt noch dran ist, jetzt wird Türchen Nummer 6 aufgemacht. Dann suchen wir mal nach der 6 und Überraschung, die ist nicht da, die ist hier an der Seite und da drin befindet sich die Aufbewahrungsbox, wo der ganze Adventskalender reinkommt. Frohen Nikolaus! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho!